Yo, hallo Minecraft Freunde, Minecraft Suchtis und Minecraft Suchtis und herzlich willkommen zu einem neuen Battle, zu einer neuen Folge auf meinem Kanal, und zwar eine Map vom SethBling und sie heißt Death Swap. Und ja, ich nehme es nicht alleine auf, sondern mit dem Stetti. Salut zusammen. Ja, und keine Ahnung, am besten fangen wir gleich an. Ich glaube, das Spielprinzip erklärt sich am besten, wenn wir anfangen. Oder während dem Spielen, und ja. Wieder das ist gerade Player 2. Und es ruckelt bei mir doch ein bisschen irgendwie so. Irgendetwas ist aufgegangen. Jetzt nicht dazu. Ja, schon einen Moment. Ha, vielleicht. Ist der hier? Ich würde sagen, ich mache schnell einen Cut. Bis dann. Da werden wir wieder zurück und es sollte jetzt gehen. Ja! Komplex sollte man anlassen, aber so. Ich bin eh mit im Himmel. Ja, ich gehe. Und ich nehme gerade konstant mit 15 FPS auf. Nicht gerade viel. Nein. Oder da. Bam. 8 FPS, 9 FPS, 12 FPS. Ich bin irgendwo gelandet. Das ist gut. Jetzt musst du einfach überleben. Also, das Ziel ist, überleben und der andere lass sterben. Okay. Und Hey. Ja, Also, ich muss grad schnell Horti. Weg, schnell Horti. Allein Unterhalter. So gewesen. So, Nee, wieder es hat gar nicht getönt. Sind wir geportet worden? Ja, Oh, schon wieder. Schon weg. Also, so, jetzt komme ich. Ich bin Und so. wieder da, wo ich am Anfang war. Lol. Das ist gut, das ist immer so. Also, es werden jetzt immer Positionen getauscht und es ist eben dann auch so, dass man eben dann am anderen muss Fallen stellen und wenn man irgendwie in die Hölle geht Du und bist so. jetzt dort, wo ich vorher bin. Genau, ja. Okay, So. ich darf die Fallen stellen. So. Da hab ich jetzt nicht. Hast du gesehen, das Flatland Battle ist der Ja, das habe ich gesehen. Schon lustig gewesen. So. Ich will jetzt auch noch Fallen stellen. Also ich habe jetzt wieder 30 FPS, so zwischen 20 und 30. Das ist gut. So. Oh nein. Ich rufe noch meine Eltern. Ja, das ist bei mir auch gut passiert. Warte Typisch. schnell. Ja. So, also dann machen wir hier bitte direkt mal Holz. So. Ja, schon wieder da. Ja, das ist ein bisschen schneller gegangen als bei mir. Ja. Weißt du, ich will keine Crafting Box, das wirst du noch brauchen. Dann musst du so. Scheiße. Jetzt hast du auch gut meine gefunden, oder? Aber ich kann es auch nicht brauchen, das ist irgendwie nicht fair. Wieso kannst du es nicht brauchen? Das ist auch extra so. Nein, eigentlich sollte es nicht, aber ist gleich. Ja, was mache ich eigentlich, wenn ich so kein Vorwärts machen? Ah, Hauptsache hier stehen jetzt zwei Buckley-Boxen. So. Und jetzt habe ich keine hier. Damn it! Ja, aber manchmal kann es irgendwie bis zu 5 Minuten gehen, bis es wechselt. Und dann zwischendurch wieder nur bis, ich weiss auch nicht, wie lang, also irgendwie. Oh! Ja, eindeutig irgendwie so. Ich fange mit in meinem Block hin. Cool. Oder hast du gar kein Schwert gemacht? No. Okay, das ist ein Stick von mir. Nice. Ja. So. So, wir spielen hier jetzt auf einer ziemlich kleinen Sichtweite. Wow. Ich schon wieder nur mit 15 FPS aufnehmen. Also, es ist jetzt so, dass noch eine dritte Person eben auf dem Server muss sein. Und das ist gerade momentan so ein bisschen das Problem. Da bin ich jetzt noch mit meinem PC für den Server. Noch zweite Person, also zwei Personen in Minecraft und noch aufnehmen. Aber es schafft auch mein Ding nicht, mein PC nicht. So, Zum Glück haben wir beide ja den gleichen. Jupp. Aber ja, ich habe jetzt auch einen neuen schon gleich gemacht. Ja. Oh ja. Ich Ja, irgendwie Weißt, die Netzwerkkarte ist irgendwie Bot zum Teil. Und eine Grafikkarte stürzt zwischendurch mal so ab. Nach Lust und Laune. Okay. Wow. Das ist mit dem schönen Ort hergebracht. Gell? Ah, hier ist einfach nichts. Einfach nichts ist hier. Oh nice, Essen. Das ist schon noch so etwas Wichtiges. Weißt du, wenn man wüsste, wie lange das geht, bis wieder gepostet wird. Ja. Oh nein, ich bin die blöde Kuh am Töten. Mann. Ja, das bringt, glaub ich, auch nicht viel. Irgendwie höre ich immer die. Im Grab oder was? Ja, und irgendwie bekommst du die ganze Zeit XP. Ja, das das sein? stimmt. Ja, Spielst du mit Lautsprecher? Nein, mit Kopfhörer. Und dann komisch. Ich höre all deine Geräusche. Das ist sehr komisch. So, Ich muss etwas essen. ja. Ja, Kannst du ich, jetzt auch essen? Ja. Bist du denn vorher eigentlich unter Wasser gewesen? Ja. Das langt nicht ganz zum Ertrinken. So. Jetzt muss ich wieder einen Crafting-Block besuchen. Ich habe den niemand dabei. Möglichst. Das sollte ich eigentlich auch machen. So. Und es ist gleich blöd, wenn du nachher leist und musst auf Crafting-Block. Ja, und dann vor allem, wenn du weggeportet wirst und du etwas am Craften bist, das schmeißt du alles aus dem Inventar und ich kann es nicht. Also mit Craften immer ganz schnell sein. So. Da. Oh, Super gehört, Zombie hier unten. Ja, Du kannst. Ich soll suchen. Oh Mann, wo bist du wieder her? Ja. Du bist wieder alles zurückgelaufen, oder? Ja, Ich brauche Essen und zwar dringend. Was machst du hier? Hä? No! Nein, jetzt bist du wieder da raufgelaufen. Warum bin ich nicht suchen? Ich schon. Ich brauche Essen. So. So kann ich essen, geholt vorhin. Ja, ich, Ich sogar noch. Jetzt portet es mich eh zu. Ja. Geschafft. So, was machst Ja, Anfang. du? Oh, ich habe Zombie gefunden. Ja. So. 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 Das soll mir jetzt einfach nicht reporten, Mann. So. Wenn man ihn nicht könnte, wär's cool. Nein! Nein! So assi. Also wir können nicht, nur so. Das ist, glaube ich, auch klar. Du hast wegen dem Eisen so da. Ja! Junge. Hm? Das brauche ich. Jetzt macht er sich schön brav eine Steinspitzhacke, für das er jetzt Eisen kann abbauen, oder? Sicher nicht. Ah Mann. Ja, Crafting Block kann abbauen, sonst längt's nicht. Ich brauche. Ah, da! Tier! Also wir können einander so trollen, wenn wir einen Ofen macht und dann Zeug schmelzen und eine Porte zu setzen. Das ist immer gut. Das ist mir mühsam. Wie bist du da hergekommen? Ja, das wüsste ich jetzt gerne. Das ist noch lustig, einmal sind wir noch draussen in der Welt und hier sind wir schon. Das ist geil. Warte, ich mache mal einen Tag. Time set day. Es tut bei mir nicht viel ändern. Aber bei mir. So. Nein! Oh, das klingt nach Creeper. Oh, der ist jetzt laufen. Smart weg. Und noch ein Skelett hinten nachher. Aber leider, Das ist kein, Trap hier. Aber leider noch keine Todesmeldung. Ja. Wow! Oh mein Gott! Zum Glück kann ich die Schwert in der Hand gehabt. Oh mein Gott! Weißt du, der Zombie kommt. Aber ich bekomme irgendwie Schaden. Aha, ja, Hunger. Boah, scheiße. Was ist etwas? Ja, Zombie gibt's selber. Das nenne ich mal Shit. Trick 77. Ja. Aber auch nur begrenzt. Oh, da hat ganz viele Kühe. Fledermaus ist hier. Ja. Oh shit, da hat ja so viele Kühe. Ich habe schon genug essen. Ja, jetzt gerade die Hälfte wieder gegessen. Wo ich fast gestorben bin, Hungertod, man. Ah, wir sind nicht, da ist so nicht geordnet, ich habe das nicht gern. Ja. Musst du halt ordnen. Ja, das sollte ich. Weißt du, was ich nicht gerne habe? Auf die Heine zu spielen. Und mit nur 15 FPS macht es auch nicht besser. So. Ich höre deine blöde Lava, dein blöde Wasser. Kannst du ja nicht mal ein bisschen weglaufen? Ich bin dran. Gut. Besser. Ja, es bessert. Das ist für das Zombie. Das irgendwie nicht. Nicht? Irgendwie nicht. Aber Spinnen höre ich irgendwie. Das ist bei mir kennen. So. Also. Das habe ich, glaube, auch mal genommen. Ah, mein Schwert ist kaputt. Ich traue mich jetzt gerade nicht, meine Crafting Box herzustellen im Fall. Ja, gell? Irgendwie so. Ich hätte gerne wissen, wie das aufgebaut ist, so wegen dem Teleportieren. Gell, ich gehe, das müssen wir dann noch mit den Command Blocks anschauen. Das ist sicher hölle komplex. Ah, Ich weiß auch nicht, wie das geht. Also, kann mir das gerade nicht so vorstellen irgendwie. Ja. So, also ich Aber werde. dass die Zeit immer variiert. Ja. Nein! Das ist nach Creeper. Ah, ist das gemein? Er kommt so runter. Nein, nochmal einer! Ja! Peace, man, ich hab gewonnen! Nice! Ja, das war ziemlich einfach gewesen. Und ja, ich würde sagen, von meiner Seite habt ihr nicht viel gesehen. Ich denke mal, es kommen sicher noch mehr Folgen von dem. Also mir hat es auf jeden Fall Spaß gemacht. Auch wenn wir bis jetzt noch nicht viel haben können machen. Aber ja. Ich sage, das wär's für diese Folge. Merci fürs Zuschauen. Und ja, bis später. Tschüss zusammen. Bis später, ciao.